Leute, ich zeig euch jetzt. Wir sind jetzt im anderen Bett. Ich zeig euch jetzt, der noch nicht eingeschlafen ist, aber schlaft. Er ist eingeschlafen, Leute. Er ist eingeschlafen. Ich muss jetzt leise sein. Der schläft gerade nicht, aber der schläft.
Also Leute, da ist eine draußen. Jetzt rede ich wieder laut, bei dem habe ich jetzt das leider getriggert. Da ist eine draußen mit mir und den hol ich jetzt rein. Gegangen. Ja. Mach jetzt Prost. Peace, Leute.